Das isch offiziell mini neui Sucht. Oh mein Gott. Das sieht sehr gut aus, darum machen wir das auch, aber auf Birrenweich-Art. Bringen heim. Ich sage euch, ihr müsst das einfach nachmachen. Nehmt Magerquark und Milch in eine Schüssel rein. Pam. Quark und Milch. Ohne Abwägen, einfach so, rein damit. Bringen Rein, heim. Pam. Ich habe gerade Süßungsmittel noch drin, 8 Und als Tröpfchen. Süßungsmittel haben wir Agavensirup. Rein damit. Jawohl, bringen heim. Jetzt kommt ein richtig satisfying Teil. Reiswaffeln reinbröckeln. Boah, ich sage euch, das ist für mein Gehirn wie eine Massage gewesen. Auf jeden Fall einfach reinbröckeln, da könnt ihr nichts falsch machen. Das Ganze umrühren, bis es alles gut vermischt ist. Und was jetzt ganz, ganz wichtig ist, das ist ein Tick von mir. Ihr müsst das alles schön glatt streichen. Glätter als weiss nicht was, als Eis. Und Bei uns sieht das jetzt ein bisschen anders aus. So, wir haben hier vier Reiswaffeln. Wir machen das so. Rein. Denn wir wollen ja sehr schnell machen und so weiter. Rein, rein, rein. Da nicht lange da Zeit verlieren. Rein, bringen heim. Da, rein damit. Jawohl, dann drücken wir das schön rein. Und natürlich den Rand noch putzen. Da wollte ich auf professionell machen. Ich habe Schoki gefunden ohne Zuckerzusatz. Pff, was willst du noch mehr? Schoki schmelzen lassen in der Mikrowelle. Eine Minute lang habe ich es geschmolzen. Ja, und es hat funktioniert. Und jetzt kommt der beste Teil. Schoki über das Ganze. Schaut. Oh mein Gott, ich kann nicht mehr. Ich schwöre, mir läuft jetzt schon das Wasser aus dem Mund. Und, was auch ganz wichtig ist, jede Ecke abdecken, sonst kann ich nicht schlafen. Ich sage Sieht das so aus, wir nehmen die Schoki. So, wir machen das so, nehmen hier die Schoki und rein damit. Rein damit, bringen heim, komm, noch mehr Schoki. So, rein, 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 komm. So. Ich sag's euch, ich kann sonst einfach nicht schlafen. Das Ganze kommt in den Kühlschrank für ein paar Stunden und schaut mal die Schönheit. Ah, bringen heim. So sieht es am Schluss aus. Jetzt probieren wir das Zeug mal. Ja. Mal. Genüsslich. Und so kann auch der Lauch seine Proteine aufnehmen. Schönheit Danke. an. Viel Spaß beim Nachmachen. Kuss, Kuss, bye, bye. Wirklich sehr gut, es ist zum Empfehlen. Es ist etwas Gesundes, proteinhaltig, es hat Kohlenhydrat. Danke dir, KB, für das Rezept. Schönen Abend.